Ja, ich denke, wir dürften mittlerweile online sein. Oder damit würde ich sagen, ahoi, ihr Leute da draussen. Und herzlich willkommen bei einer weiteren Folge vom Maneater mit mir, dem Green Jay und dem Jay High. Ah! Jawohl. Ich würde ja sagen, wir machen direkt weiter mit Missionli, oder? Gehen wir wieder irgendetwas auffressen. Wir haben jetzt da nämlich wieder cool da Missionli bekommen. Nein, da hinten habe ich schon gemacht voll. Ja, ich habe offline noch ein bisschen etwas da gemacht. Ihr seht, da schon jenstes abgehökelt. Da haben wir schon fast alles. Wir müssen nur noch die huere Schilder da mal holen. Ich glaube aber, dort bin ich letztes Mal noch nicht angekommen. Muss mal schauen. Vielleicht bringe ich sie jetzt an. Mal gucken. Und da sind wir schon auf 88%. Gechillt. Fehlen uns noch ein paar von diesen Kistchen da. Zwei, eine ist markiert. Die andere könnte wo sein? Da hat schon eine, also wird sie wohl nicht da sein, ja. Aha, da hat es halt so Teile, die nirgends dazugehören. Okay. Ja, tipptopp, tipptopp. Gut. Was jetzt da sonst noch so? Nö, wo könnte die Kiste echt sein? Wahrscheinlich da irgendwo, ja? Da in dem Bereich da wird sie wohl sein. Ja, aber schauen wir zuerst schnell da. Da muss ich 10 Makrelen und da oben 10 Menschen. Tönt besser, oder? Also, gehen wir mal raus. Ja, wie geht da Steuerung? Genau. Das ist schneller. Zack, Arsch. Cool. Ja, ich bin ja ausgewachsen schon, voll. Nice Scheiß. Ach komm. So. Hui. Cool. Easy. Haben wir da die Menschen, die wir umbringen müssen? Landhai! Landhai! Nice! Ich nehme noch mit. Sehr schön und hoppla. Hoppla. Moment, Moment. Neuer Versuch. So. Gut. Nom, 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 nom. Hui, nom, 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 nom. Ein Kopfgeld wurde festgesetzt. Das Haiweibchen sollte sich in Acht nehmen, bis die Jäger aufgeben. Die Haifischflossenhändler kommen jedes Jahr, Captain Todu. Wie sonst als in einer $450-Runde Golf sollte man das Töten schöner Tiere für geschmacklose, nährstoffarme Körperteile feiern. Oh, gechillt, gechillt. Dann schauen wir mal schnell da rein. Also, da kann ich noch Menschen fressen und da oben, ha? Cool. Oh, da hat's noch mehr Örtchen zum Menschen fressen. Ja, nice. Aber, ja, würde ich sagen, gehen wir gerne schnell das da machen. Ha? Schauen wir schnell. Töte den Spitzenprädator Golden Shores. Alles klar. Und dann müssen wir noch sie nach Skelly Pete. Alles klar. Müssten wir ja nicht bringen, hä? So, das ist dort eine. Easy. Brakuda weggesnackt, jetzt noch Welsi Boy gefressen. Und dann gehen wir uns einen Makrelen-Snack gönnen. Au. Ah, so geht das. Genau. Die Gesellschaft reagiert mit Abschreckungsmaßnahmen. Aber die Menschheit ist letztendlich nicht in der Lage, die Vergeltung der Natur Ich hab's voll nicht unter Kontrolle gehabt. Jetzt geht's. Jetzt hat er ihn markiert. So. Easy gediegener Mako-Snack. Da nochmal einer. Fressen du. Easy, easy. Schön. Läuft. Okay, warte. Wo muss ich jetzt? Naja, gut. Top. So, alles dahinter, ja. Was? Hui. Geil. Hammer. Einfach nicht mal am anderen Hai zuschauen, wie der fast verreckt am Land. Ja. Okay, easy Snack. Sehr gut, sehr gut. Gehen wir weiter. Ha, da hat die Polizei Absperrband. Läuft. Nochmal einer. Hallo! Weiß das schon? Ah nein. Ah, jetzt aber. Beeindruckend. Dort lang. Nochmal eine. Han vergiftet, geil. Nice. Ich habe ja jetzt so Schattenflossen da, so. Mit denen kann ich jetzt scheinbar andere ganze Ozeane durchschwimmen. Warum dieser bereitwillig in Port Clovis bleibt, ist mir ein Rätsel. Okay. Gut, bald haben wir's. Dahin, sehr gut. Alter, die tönen wie Hunde, Mann. Ah, auch noch vergiftet. Ah, easy mach ich euch. Ja, beide, Mann. Weggesnackt, Alter. Wie ich's kann, Digga. Wie ich's kann. Ich kann nicht abhauen. Du bist mein Snack. Und jetzt hole ich mir die Makrele. Hui. Barracuda. So. Cool. Das sieht so geil aus, meine Füße. Ich fühle dieses Spiel. J-Hey. Nicht loslassen. Weggesnackt. Sehr gut. So, und nom. Das ist ein Zackenarsch. Bringt eine Königsmakrele so in Stimmung wie das Beobachten eines 73-Jährigen, wie er einen Double Bogey schlägt. Dass sie die Gewässer vor Baton Tordu als Laichplatz gewählt haben, zeugt von ihrer Liebe zum Seniorengolf. Okay, wann du meinst. Ah, da hinten hat es noch eine Truhe. Ja. Cool. Holen wir uns. Da lang. Oh, Albino-Zackenarsch. Aber der ist auf der anderen Seite dort. Scheiße. Wie komme ich denn dort hin? Verdammt. Ist ja blöd, was kommst denn du da rein? Gut, schön. So für die Mineralien und so, aber ziemlich blöd gewesen von dir. Ärgertaucher. Hier. Hä, was wir jetzt? Noch älteres Tier? Was kommt denn noch? Ich bin doch schon ausgewachsen. Okay. Oh, egal. Was haben wir da? Gut, machen wir. Ja, aber warte mal, wo ist denn jetzt die da? Sieht aus als... Ja, die ist schon da hinten, okay. Gut, wenn wir das ein anderes Mal machen, dann gehen wir jetzt da hin. Like a Mahi Mahi. Wieder einmal kehrt der Hai zu diesem Ort der Ruhe zurück. Ja, immer wieder, Bro, immer wieder. Ist doch schön da. So, da habe ich nämlich auch genug Zeit, um im Real Life schnell ein bisschen blubbern. Sehr gut. So. Dann. Da geht's raus, ja. Das juckt mir die Schulter. Moment, sorry. Wo lang? Da lang. Schön, schön. Ja, da kann man ohne durch. Sehr gut. Die natürliche Seitenbewegung des Kopfes des Haiweibchens ermöglicht es ihr, potenzielle Beute genauer zu orten. Da ohne durch. Ah, Boys, was geht? Zwei Makos, aber ich zähl fick euch alle mit. Ich zähl Pimmel euch. Ausgewachsene Mit Makos meinem Haifischpimmel. häufig von Jungtieren. Zwar ein Haifischweibli da, aber ich evolutioniere den Haifischpimmel. Alter, den hab ich ja schon halbiert, Bro. Von dem Makro ist nicht mehr viel übrig, ja? Trotzdem will er mich noch angreifen. Gut, dann halt. Ja. Au. Haie jagen normalerweise alleine, obwohl sie sich gelegentlich mit anderen Bullenhaien zusammentun, um ihre Beute zu überlisten. So. So. Gut, 6%, 7. Acht. Neun. Hey, Marco. Das ist schon wieder. So, gut. Okay, da. Ich. Ja. Come on. Ich will dich snacken. Hör mal auf so Töne wie ein Hund, der mich da zum Quietschen bringt, Mann. Das ist uncool. Fühle mich immer so schlecht. Ah, eine fehlt mir. So. Cool. Und dann? Wo ist das? Hä? Hä? Aha, da. Hä, so. Oh, und wir sind auf einem Zuschauer. Das tut mir jetzt leid, weil die Folge ist jetzt eigentlich vorbei. Aber weißt du was, weil wir jetzt gerade einen Zuschauer haben, machen wir noch ein paar Minuten. So, also, dort rauf muss ich, ja. Dann nehmen wir kurz da, wenigstens die paar hundert Meter müssen wir nicht schwimmen. Ein Ruheort ist ideal für den Hai, um zu meditieren und seine wahre Potenzialität zu erreichen. Einfach schwimmen, einfach schwimmen, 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 einfach schwimmen, einfach schwimmen. Landhai! Hui! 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 Ja. Alles gut, wir müssen nicht so rumschreien, ich mach doch nichts. Ich bin lieber Hai. Und wie genau komme ich jetzt da runter? Jetzt da irgendwo, ja, da neben mir. So, und das ist wo? Dort. So. Sehr gut. Oh, ein Barracuda. Ah, jetzt schon der wegsnacken. So, da hat's nochmal einen. Gut. Ah, sehr schön. Ja, die süßen kleinen Barracudas machen die Finanzverwendung. Sehr schön. Mako Ward, not love. Ja, geil, geil. Oh, Entschuldigung. So, das habe ich gar nicht wollen, das habe ich wollen. Habe mich vertippt. Hallo? Da, nicht da. What the fuck? What the fuck, bre? Da ist es. Ja gut, dann würde ich sagen, killen wir jetzt da noch den Spitzenprädator. Der Sultan der Geschwindigkeit. Oh, what the fuck, der hat den Golfball im Auge. Saugeil. Ja. Erst mal vergessen. Komm, komm, komm. Daniel, ja voll. Warte. Ah, das ist nicht der, den ich will haben. So. Ja, du Ficker, komm da hin. Oh, Bossfight, ja? Bossfight. Ich schwöre schnell mal. Ja. Dann der gar nicht richtig. Der Mako ist schnell und aggressiv und bekannt als Wanderfalke der Haie. Da der Wanderfalke aber ein Landvogel ist, ist dem Mako diese Bezeichnung ziemlich egal. Eieiei, immer ein Problem. So. Also, das jetzt noch so Apply. Hä? Also, ja gut, dann machen wir das aber nächstes Mal. So. Gemütlich. Die Grotte ermöglicht eine kurze Erholung vom Sturm und Drang des Golfs. Voll richtig grottig. Hoppla. So, also, was habe ich wollen? Sorry, ich werde die ganze Zeit abgelenkt. Da, genau. Haben wir, was ist das? Erhöht die Menge an Mineralien und Gesundheit, die du beim Fressen erhältst. Oh. Okay, sehr gut, sehr gut. Ja, schön. Und was macht das? Okay. Das Gleiche. Ja. Keine Ahnung, ich würde sagen, ich setze mir besser du das. Ja. Also das da auf jeden Fall mal verbessern. So. Das da kann man ja noch verbessern. So. Haben wir nochmal Das rein. So, gut. Also. Kann ich zwar noch mal verbessern, ja, schön. Yeah. Cool. Oh. Knochenflossen. Cool. Wie sieht das aus? Nice. Fett, Alter, fett. Die da kann ich ja gerade mal verbessern. Die leider nicht. Ja, jetzt auch nicht. Jetzt fehlen mir da wieder Menschli. Würde ich sagen, das holen wir uns in der nächsten Folge. Also ziemlich sicher. Jetzt werden wir es ja, glaube ich, mit Menschen zu tun bekommen wieder. Und sonst können wir uns einfach ein paar wegsnacken. Warum nicht? Ja, chillig, chillig. Dann schalten wir echt das Zeug da noch frei. Mich da noch, sehen wir dann. Leute, in dem Fall würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen und bis zur nächsten Folge. Peace! Bis nachher.